Kann man als Frau alleine in die Türkei verreisen? Ja, kann man, aber... Hey zusammen, willkommen zu einem neuen Video von mir. Alleine verreisen als Frau in die Türkei. Heute möchte ich über das Thema sprechen. Ich kann natürlich nur über die Stadt Antalya Side Kemer reden, also nicht über andere Städte. Also ich bin der Meinung, es kommt darauf an, in welche Stadt du möchtest. Ich kenne auch Izmir und in Izmir sind die Menschen anders, etwas zurückhaltender. Aber ich hoffe, ich kann dir heute wertvolle Tipps mitgeben, denn in Antalya kenne ich mich etwas aus. Ich habe dort gelebt und war jetzt auch vor kurzem für 2 Monate drüben. Vorweg möchte ich erwähnen, dass nicht jeder Interesse für das Land hat. Das ist mir schon klar. Und es geht auch nicht darum, dass ich hier jemanden beeinflussen möchte. Ich möchte nur über meine Erfahrungen sprechen und der eine oder andere interessiert sich vielleicht dafür und möchte vielleicht mal rüber oder wie auch immer. Ich weiß, dass es Vorurteile gibt, auch den Menschen gegenüber. Also ich höre sehr oft, dass einige, also hier, der Meinung sind, dass die da drüben so sind wie die hier, und das stimmt nicht. Die benehmen sich nicht so wie die hier. Sicherlich gibt es Ausnahmen, man kann nicht alle über einen Kamm scheren. Es gibt ja überall, ne? Also überall benehmen sich die Menschen mal so und mal so. Sicherlich hat jedes Land eine eigene Kultur und das muss man auch mögen. Ich habe sehr viel Gastfreundschaft erfahren. Ich erinnere mich an ein älteres Ehepaar, die sind von Fethiye nach Antalya gelaufen, von Fethiye nach Antalya, und die haben zu mir gesagt, die sind immer so herzlich empfangen worden, und das muss ich auch sagen. Also ich konnte umsonst essen. Ja, also es gibt wirklich Menschen, die kochen, backen, gehen dann da rum und bieten dir umsonst Essen an. Oder wenn sie kein Wechselgeld haben, dann geben sie dir die Hälfte zurück. Ja, also ich habe Frühstück für 1,50 € gekauft und hatte umgerechnet nur 2 €. Und da meinte der eine zu mir, er kann das Geld nicht wechseln oder er hat keine 50 Cent. Und dafür hat er mir dann 1 € wiedergegeben. Ich habe Übergepäck gebucht und 40 Kilo. Ich bin zurück mit 40 Kilo geflogen. Ich war am Schalter und da meinte die Dame zu mir, pro Koffer sind nur 32,5 Kilo erlaubt. Das wusste ich nicht. Sie meinte, 8 Kilo müssen weg. Und sie meinte auch zu mir, ich muss mich nicht wieder anstellen. Ich kann mich dann vordrängeln. Ich habe einen zweiten Koffer gekauft. Was mache ich? Ich kann mich nicht vordrängeln. Leute, ich kann das nicht. Ich habe mich ordnungsgemäß wieder hinten angestellt. Ja, ganz hinten. Und als ich dann wieder am Schalter war, hat die Waage auf einmal 44 Kilo angezeigt. Und ich, oh nein, oh nein. Ich wusste, dass der Koffer auch Eigengewicht hat, aber der Koffer wiegt doch niemals alleine 4 Kilo. Und ich musste die 4 Kilo nicht bezahlen. Sie hat es ignoriert und danke, wirklich danke. Ich konnte beruhigt nach Hause fliegen. Ich finde, man sollte sich immer über das jeweilige Land informieren. Ich kann nicht nach Antalya fliegen, um dann nach einer Bockwurst zu suchen. Wenn du nach Antalya reisen möchtest, solltest du nicht nach der Kleiderordnung googeln. Außer du willst in eine Moschee, das ist was anderes, aber es wird sehr, sehr viel dramatisiert. Ich habe sehr viel gelesen von nicht schulterfrei, die Männer sollten keine Shorts tragen. Ich habe sehr viele Menschen in Shorts und schulterfrei gesehen und das waren nicht nur Touristen. Also ich kann dir sagen, dass es in gewissen Städten Kleiderregeln gibt, also da darf man nicht freizügig rumrennen, aber Antalya ist eine Touristenstadt. Es kommt am Ende darauf an, wie du rumrennen möchtest. Sicherlich würde ich dir empfehlen, nicht unbedingt Arschbacke oder so. Das kommt nicht gut. Guck dir meine Fotos an. Dann weißt du Bescheid. Ich will damit nicht sagen, dass jede zweite freizügig rumrennt, nein. Aber klar, du bist auffälliger, wenn du freizügiger rumrennst, und auch gerade dann, wenn du tätowiert bist wie ich. Solltest du nach Antalya kommen, kann ich dir empfehlen, nur mit Lira zu bezahlen. Türkische Lira, der Euro ist viel, viel mehr wert und du bekommst andere Preise. Ich weiß es, ich garantiere es dir, ich verspreche es dir. Ich kann dir ein Beispiel nennen. Ich wollte ein Hotelzimmer buchen und ich habe 2 Preise bekommen. Ein Preis in Lira und ein Preis in Euro, aber nur, weil ich danach gefragt habe. Also fragt nicht danach. Ich hätte 35 € mehr bezahlt, wenn ich mich für den Euro entschieden hätte. So kann man das sagen. Und von daher kann ich euch empfehlen,
Macht das nicht. Es lohnt sich, mit Lira zu verhandeln und auch nur mit Lira zu bezahlen. In Antalya erwartet man generell, dass ihr mit Lira bezahlt. Es geht aber auch mit Euro. Also wenn ihr mal keine Lira habt oder so, ihr bekommt dann nur Lira wieder. Es gibt einmal die Altstadt von Antalya. Das ist eine Touristengegend. Dann gibt es Side und Kemmer. Das sind die 3 Favoriten und jede Region oder jeder Ort, wollte ich gerade sagen, also jede Touristengegend ist doch etwas anders. Wenn du in der Altstadt ein T-Shirt für 30 € kaufst, garantiere ich dir, du bekommst das T-Shirt draußen, also außerhalb der Altstadt, für 5 €. Du kannst außerhalb der Altstadt für umgerechnet 2,50 € essen gehen. In der Altstadt zahlst du das Doppelte. Klar, es ist immer noch preiswert für uns, ja, also für die, die Euro verdienen. Ein weiterer Punkt ist die Sprache. Wenn du länger bleiben möchtest, kann ich dir empfehlen, etwas Türkisch zu lernen. In der Touristengegend wirst du das tatsächlich nicht so oft brauchen, also viele können tatsächlich etwas Deutsch oder auch Englisch, aber wenn du dann rausgehst, wirst du auf jeden Fall merken, dass nicht jeder Zweite Deutsch oder Englisch kann, definitiv nicht. Man kann sich etwas verständigen und ja, es gibt Google-Übersetzer. Türkisch für Anfänger wäre hier definitiv hilfreich, also man sollte wissen, was eine Rechnung bedeutet oder wie bestelle ich ein Getränk oder so. Man muss nicht alles wissen, aber Smalltalk. Kann man als Frau alleine in die Türkei verreisen? Ja, kann man. Es kommt aber auf den Typ an. Im Internet kann man recherchieren, wie sicher eine Stadt ist. Antalya hat eine Sicherheitsquote von 78%, bin ich der Meinung. Ich habe Leute gesehen, die lassen ihr Handy alleine liegen und gehen weg. Die Altstadt wird ständig kontrolliert oder bewacht. Also ich habe dort, glaube ich, alle 20 Minuten die Polizei rumfahren sehen. Auch in Antalya direkt. Allerdings brauchst du als Frau Selbstbewusstsein. Du darfst vieles nicht so ernst nehmen und du musst Nein sagen können. Und damit meine ich nicht mit Nein hihi oder Nein morgen oder Nein vielleicht. Die meisten Männer sind sehr aktiv und mutig. Und wenn du dann nicht Nein sagst, hast du verloren. Man sollte immer höflich und nett dabei bleiben, aber das Nein, das akzeptiert man. Also ich habe damit keine Probleme gehabt. Man muss nur Nein sagen können und dann auch weitergehen. Also nicht dieses bla bla bla, warum und ich kann dir erklären, warum nicht. Das will keiner wissen. Ich will nicht sagen, dass man jeden Tag angesprochen wird, aber es passiert. Halte niemals Blickkontakt, wenn du kein Gespräch oder kein Flirt haben möchtest. Auch nicht, wenn es ums Kaufen oder Verkaufen geht. Und ich meine mit Blickkontakt länger als 3 Sekunden. Ich verstehe nicht, wenn man nichts kaufen will, warum man dann stehen bleibt, um den Verkäufer zu erklären, warum man nichts kaufen will. Sobald du stehen bleibst und auf das Gespräch eingehst, dann kannst du auch gleich in den Laden reingehen, wirklich. Weil der Verkäufer wird dann nämlich sagen, ach komm doch mal rein. Du sagst, nein, ich möchte nichts kaufen. Ach komm doch mal, guck doch mal. Einfach ignorieren und weitergehen. Gar nicht ansprechbar sein. Klingt etwas hart, ist aber die beste Methode. Türkischer Tee ist eine Teeart und wird in der Türkei eigentlich am meisten getrunken und auch sehr oft angeboten. Gilt als Gastfreundschaft, auch gerade nach dem Essen trinkt man Tee oder auch dann, wenn man was gekauft hat oder so. Aber als Frau, gerade dann, wenn man alleine ist, kann das auch schnell mal als eine versteckte Einladung gelten. Also sprich, dass einer dich dann doch etwas näher kennenlernen möchte oder um von dir doch etwas mehr zu erfahren. Und das muss man doch irgendwann unterbinden, also nur dann, wenn du das natürlich nicht willst. Es gibt dazu wirklich eine Story. Ich habe daraus gelernt und man bekommt irgendwann das richtige Gefühl dafür. Man sollte vielleicht nicht jedes Teeangebot annehmen, auch wenn es nett gemeint ist. Also man muss da definitiv trennen können. Wenn man ein Apartment mietet, und ich möchte nicht jeden über einen Kamm scheren, muss man aber doch manchmal bei der Sauberkeit ein paar Abstriche machen. Also gerade in Antalya, der Duschkopf ist verkalkt oder die Küche ist nicht richtig sauber. Wenn man ganz viel Pech hat, findet man dann vielleicht auch Schimmel, auch was die Warmwasserversorgung betrifft. Also es kann wirklich sein, dass man manchmal 5 Minuten auf warmem Wasser wartet und dann ist das Wasser nur warm und nicht heiß. Gerade wenn das Warmwasser über Solaranlagen produziert wird, passiert gerne mal in der Altstadt oder das wird in der Altstadt gerne gemacht, dann kann es wirklich sein, dass man
doch ein paar Minuten warten muss im Winter. Nicht in den Sommermonaten. Also in den Sommermonaten hast du von morgens bis abends um die 30 Grad. Also da muss keiner so lange auf warmem Wasser warten. Aber doch, November, ja, November, Dezember kann es wirklich mal passieren. Es ist möglich, man sollte sich dann nicht wundern. Und was die Sauberkeit betrifft, nochmal zurück, es kommt auch darauf an, wo du bist. Wenn das Apartment zum Beispiel überwiegend nur an Touristen vermietet wird, hast du mehr Glück. Also bin ich der Meinung. Die meisten Wohnungen haben in Antalya keine Heizung. Warum auch? Also die Temperaturen sinken nicht so tief. In den Wintermonaten kann es nachts auf 7 Grad abkühlen und der eine oder andere würde dann vielleicht doch lieber heizen wollen. Aber man hat sehr viele Wollsocken, wollte ich gerade sagen, die auch. Sehr viele Wolldecken. In Antalya kannst du dir aber auch eine Standheizung kaufen. Das geht auch. Und ja, ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Das waren meine Tipps für das Verreisen nach Antalya und alleine. Ich hoffe, ich konnte euch heute etwas weiterhelfen. Wenn ihr Fragen habt, dann schreibt sie mir in die Kommentare. Macht es gut und see you. Bye bye.